So. Das müssen wir auch noch gießen, natürlich. Gießen, gießen, gießen. Nein, die Flüge gehen mir überhaupt nicht auf den Sack. Gut. Dann schauen wir jetzt mal, was es mit dem Erdbeben auf sich hat. Weil das ist ja nicht normal, dass die Erde bebt. Vielleicht ist es ja gewesen, weil wir so tief runtergekommen sind in der Mine. Ich bezweifle es zwar, aber könnte ja sein. Also, ich sehe noch keinen Anhaltspunkt auf irgendwas. Also, was so erdbebenmäßig oder so. Hallo Louis. The Moonlight Chalice will be here soon. It's one of my favorite things about the valley. Okay. Ah, stimmt, wir suchen immer noch seine Pants. Hä? Vielleicht sind sie am Strand. Wer weiß. Vielleicht ist er geschwommen oder so und hat seine Pants da gelassen. Eine Muschel. Nicht zu verwechseln mit Muschel. Weil das ist definitiv nicht das Gleiche. Und Clay. Schade. Gut. Dem sein Laden sollte jetzt offen haben. Ich muss nämlich eine bessere Angel holen. Hey. Fiberglass Rod. 1800! Willst du mich verarschen? Ja. Ich würde sagen, not now. Das können wir dann machen, wenn wir ein bisschen mehr Geld haben. Aber nicht jetzt. Definitiv nicht jetzt. Gut, dann gehen wir noch zum Blacksmith. Oh, hallo Abigail, wenn ich mich nicht täusche. Have you decorated your house at all? That's what I'd be doing if I had a house. Ja, ich hab's probiert, ab und zu. Come back when someone's working. Ich will aber das Glas sehen, jetzt! Okay, in dem Fall nicht. Kann man rein? Oh wow, was sind die da hier? Bibelstunde. Hallo, donate to the museum. Ich hätte da einmal ein Jadestein, whatever. Ein neuer Reward, nice. Günther, gib mir meinen Reward. Collect reward. Starfruit seeds, plant these in the summer. This takes 13 days to mature. Cool. Sternenfrucht ist cool. Du hast nicht mehr mit uns zu bereden. Hä? Kann ich durch? Dankeschön. Was sind die am machen? Mrs. Penny said I have to read this book before I can play. Das ist doch cool. We don't have a school here, but I'm doing my best to give Vincent and Chaz a proper education. Das finde ich vorbildlich. Mäh. Pünktli, Pünktli, Pünktli. Ist das eine Sternenfrucht? Dried Starfish, ist ein Seestern. Aber fast, fast. Was haben wir da? Jade, a pale green ornamental stone. Ja, wir haben noch Haufen zum Finden. Aber das wird schon. Das wird schon. Gehen wir mal zum Schmied und schauen, was er uns aus diesen Frozen Geodes kann rausholen. Process Geodes. Funk. Lehm. Oha. Ocean Stone. Interessant. 10 Eisenerz. Und ein Stein. Und Quarz. Lunarit. Okay. Und Frozen Tear. Krass. That's a lot of stuff. I didn't expect that. Gut, dann gehen wir zurück. Ich wette mit dir, ein paar von diesen Teilen kann man gleich ihm wieder abgeben, wenn der zu der Tür reinkommt. Donate to the museum. Yes, please. Ich hätte da ein, was auch immer. Dann hätte ich da noch ein Lunarit und ein Frozen Tear. Wo tun wir die im Geschütz da hin? Tun wir die mal da hin. Haben wir sonst noch was? Nein. Gut, schauen wir mal, was das alles ist. Vor allem die Frozen Tear. Es nimmt mich wunder, ob das ein Stein ist oder ob das irgendwas Magisches ist, wo wirklich drin ist. Frozen Tear, a crystal fabled to be the frozen tears of a Yeti. Ah, okay, ja, es ist Kristall, gut. Lunarite, the cratered white orbs form a tight cluster. Ocean Stone, an old legend claims these stones are the mosaics of ancient mermaids. Interessant. Interessant. Was passiert, wenn wir dir eine Muschel schenken? What am I supposed to do with this? Ich keine Ahnung. Kannst du jetzt oder so? Weiß doch nicht. Wieso fragst du mich das? Okay. Wir haben uns das Zeug gegossen. Wir müssen seine Hose finden. Bekommen wir denn echt den Schlüssel zu den Sewers? Weil die Kinder haben doch damals, vor einer Weile, gesagt, dass der Schlüssel zum Abwasser, Dingsbums, whatever, sei in der Hose vom Louis. Und wenn man seine Hose findet, dann finden wir doch auch den Schlüssel. Oder täusche ich mich jetzt da? Ich hoffe, ich täusche mich nicht. Mal schauen. Statten wir mal einem Wizard einen Besuch ab. Hallo Wizard. It takes years of study to understand the language of the elementals. Ja. Das mag ja sein. Aber es kümmert mich nicht wirklich. Wow. Was haben wir denn da? Keine Hosen auf jeden Fall. Da haben wir noch Hats. Whoops, das habe ich nicht wählen. Wir nehmen noch das da hier. Also von dem her, das brauchen wir nicht. Also ich sehe keine Hose. Um ehrlich zu sein. Ich wüsste auch nicht, wie die aussehen, um ehrlich zu sein. Hm. Merkwürdig. Oder? Es sind doch seine Hose. Shorts. Okay, ja. His purple shorts. Anführungs-Schlusszeichen. Was auch immer uns das will sagen. Vielleicht da hinten? Können wir da überhaupt irgendwo hin? Nein. Ha! Weißt du, ich habe auch nicht den ganzen Tag Zeit für das. Hm. Well. Ich frage mich, sind das Früchte oder was? Es sieht aus, als hätten die Bäume Früchte. Aber das sind doch normale Eichenbäume, nicht? Was ist denn du, komische Schnösel zu sagen? It must be satisfying to follow your crop from seed to harvest. Oh, ja. But what would you know about that? Hallo? You can use a scythe to cut feet from grass. Okay. Ich würde jetzt lieber seine Hose finden, um ehrlich zu sein. Mir ist gerade aufgefallen, dass ich relativ viel um ehrlich zu sein sage, um ehrlich zu sein. Da oben. Vielleicht ist ja da irgendwie, da hinten irgendwas passiert. Nope. Weil es ist ja immer noch irgendwo ein Erdbeben gewesen mal. Und, keine Ahnung. Es ist nicht so, als wäre irgendwas passiert. Also Erdbeben ohne irgendeine Wirkung. Was auch sehr merkwürdig ist, muss ich zugeben. Hallo, Hose. Oder Shorts. Was isch das? Railroad. Sitt wenn? Wow. Was? Was? Sitt wenn? Moment, was? Was? Sitt wenn? Es Bad? Gehen wir mal zu der Frau. That's the woman's locker. You can't go in there. Okay, dann halt nicht. Was haben wir denn? Das sieht sehr interessant. Aha. Ich würde gerne ein bisschen meine Muckis aufbauen. Aber sie lassen mich nicht. You're too weak to lift it. Okay. LOL! LOL! Ich habe mich tatsächlich umgezogen. Das ist ja lustig. Hallo? Bad. Cool. Ah. Okay. Das ist so gut. Ja. Und ich kann auch nichts benutzen. Können wir mal schauen, was da hinten ist. Vielleicht treffen wir ja irgendwen. Oder auch nicht so. Ein hure grosses Bad, um genau zu sein. Einfach mal da entspannen. Ah. Vielleicht mal noch was trinken. Spüren, wie die Müdigkeit von euch abfällt. Ah. Okay, gehen wir wieder raus. Ich muss zugeben, kommen wir mal echt von da rein? Ich bezweifle es. Nein. Ich muss zugeben, ich mag es zwar, in heiße Quellen zu gehen. Also, das ist angenehm, oder? Logisch. Aber es ist jetzt nichts, wo ich trying to shower with clothes on. Ja. Ich sehe doch einen Geist, wenn ich reinschaue. Irgendwie nicht so. Also eben, ich gehe gern ab und zu mal so quasi heiße Quelle mäßig gebadet, weil es angenehm ist, aber nach einer Weile bin ich dann einfach so, es ist so ein Prehistoric Tibia, was immer das ist. Aber nach einer Weile bin ich dann einfach so, ich will irgendwas machen, aber man sollte ja nicht, weil das ist so eine Erholungszone und dann bin ich immer so gespalten und ich gehe lieber irgendwo an, wo ich kann, ah, Glühwürmli! Geil, Glühwürmli! Ich gehe lieber irgendwo an, wo ich kann halt mich ein bisschen entspannen, wenn ich will, aber vorrangig auch kann rumplanschen und irgendwelche Scheiß machen mit Kollegen. Aber so ab und zu mal einfach mal so ein bisschen sich ausruhen. Doch mal. Das verstehe ich also, warum das der das machen. So, let's sleep, würde ich sagen. Yes, please. Wir haben Level 4 Foraging. Charcoal Kiln. Nice. Axe Proficiency und Wildberry Harvesting. Wildberry Harvesting? Und wir können jetzt Wild Seeds für den Summer machen. Krass. Also die, die wir eigentlich schon bekommen haben. Schauen wir gerne mal. Ja, als halbe vermutet, dass der Gunther was von dem mit. Crafting da. Charcoal Kiln. Wood und Gold Bar turns 10 pieces of wood into 1 piece of coal. Das heißt, wir müssten dann nie mehr uns um Kohle sorgen. Holy shit. Eine grosse Bombe. Gold. Wahrscheinlich brauchen wir mehr als das, aber ich probiere es jetzt einfach mal. Das haben wir da hin und das kommt da hin. 5 Ores, okay. Wir machen jetzt einfach mal Eisenbarren. Weil, wieso nicht? Theoretisch könnten wir auch mal noch ein Kupferbarren mitnehmen. Oder können wir mal einen Teil von dem Zeug schon dort hin tun, wo wir es haben wollen. Was habe ich denn noch wollen machen? Da! Sprinkler! Ein Sprinkler! Oh ja, please. Um wie viel tut der? Waters four adjacent tiles every morning. The four adjacent tiles. Also auch die vier um ihn herum. Es gibt sicher noch eine upgradete Version. Aber vorläufig kann man jetzt mal ein, zwei von denen machen und dann müssen wir ein paar Sachen nicht mehr gießen. Hoffe ich jetzt mal. Es ist halt so ein bisschen. Ja. Also ich meine. Ja. Holy shit, wie lange brauchst du? Kann ich währenddessen mal das Zeug hier einsortieren. Oh, und ich habe keinen Platz mehr. Awesome. Gut. Haben wir das auch gelernt. Clay kommt oben. Ja, okay, das könnte offenbar noch ein Weile dauern. Mach du mal doch ein bisschen vor dich hin. Ich würde sagen, so, dankeschön. Da kommt dann der Sprinkler an. Heute müssen wir die einfach noch von Hand gießen. Ich frage mich, ab wann das Weizen gut ist. Ich glaube, das sehen wir. Ich hoffe es jedenfalls. Weil sonst wäre ein bisschen scheiße. Und kein Wasser mehr. So. Einmal Wasser ziehen. Und dann geht's weiter. Funk und Funk. Alles gießen. Niemand wird verschont. Ups. Und der auch noch. Gut. Ach ja. Über was könnte man denn so reden, während wir da die ganze Zeit am Gießen sind? Ich meine, ich könnte euch mal dazu auffordern, so teilen, favorisieren, abonnisieren, deklinieren, Adverbien, was weiß ich. Aber ja, ich finde das an sich auch nicht so cool. Hallo Katze. Von dem her, sie liegt einfach an, wie so ein Sack Herdöpfel. Super. Genau. Starfruit Seeds. Die habe ich noch pflanzen. Wo pflanze ich die am gescheitsten? Irgendwo, wo sie sicher immer gegossen werden. So da. Funk. Einmal Starfruit Seeds. Nice. So, bist du jetzt schon mal fertig da drinnen? Ja, danke schön. Gut, dann eine so. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Ich nehme jetzt mal an 1. Ja. Und wir machen diesmal einen Sprinkler. Awesome. Und den platzieren wir genau da. Muss ich den irgendwie füllen oder? I don't know. Ich hoffe mal nicht wirklich. Dann müssen wir noch nachziehen. Gut. Müssen wir immer noch seine Shorts finden. Yep. Wo haben wir denn noch nicht geschaut? Wir haben ja eigentlich schon überall geschaut, fast. Fast. Betonung wieder fast. Können wir eigentlich mittlerweile das Minecart da benutzen? Nein. Schade. Weißt du, was ist das überhaupt für ein Bus, wo einmal da fährt und dann nie mehr weg? Das kann ja nicht rendieren. Und wieso liegen da die ganze Zeit Früchte auf dem Weg? Die Stadt. Gut. Wo könnten seine Shorts sein? Ich weiß es nicht. Vielleicht irgend da, so, da rauf. So rechts rauf. Dort haben wir noch nicht wirklich geschaut. Mit dem meisten Zeug. Das heißt, wir könnten mal da zum Gunther. Und donaten wir mal zum Museum. Das sind prähistorische Knochen. Gut. Dann schauen wir uns das anders mal an. Weil jetzt ist erstmal Hosentime. Also Shorts Time eigentlich. Funktioniert nicht das da hier? Ist auch out of order. Schade. Ich sehe keine Hose. Ich sehe keine Hose. Vielleicht da innen. Holy shit, die haben Angestellte. Shane's hard at work. He doesn't seem interested in talking. Ja, gut. Was haben wir denn da? Sugar-free lollipop. What the fuck? Drinkable frosting? Eee. Cocoa Zeppelins. Silly sauce. Grape nibble pebbles. Okay. Blue-green sugar orbs. Hello. Welcome to Joja Mart. How are you doing today? Membership is now available. With a Joja membership, you'll be able to make improvements in the community with the help of our dedicated personnel. For a fee, of course. Oh, and another thing, Mayor Lewis promised us if anyone else joined up, he, yeah, blah, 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 blah. Membership on 50, I would like to join. Nope. Not yet, my friend. Was haben wir denn zum Verkauf? Die sind alle. Mal schauen. Ihr habt kein Korn. Sehe ich das richtig? Korn bekommt man nur beim lokalen Händler. Okay. Naja, es scheint sowieso alles ein bisschen teurer zu sein als beim lokalen Händler. Von dem her. Hauen wir wieder ab. Wer bist denn du? Pam. Oh, hey there, farmer. I don't often chit-chat with strangers. Ja, okay. Dann mach's nicht. Just don't do it. Was ist das da? Holy shit, ich habe nicht gewusst, dass der einen zweiten Angriff hat. Das habe ich erst jetzt gerade gecheckt. Das ist ein bisschen dumm, ja. We're very lucky to have a library in such a small town. Ja, das ist so. Holy shit. Special Attack, krass. Ist das tatsächlich das Geräusch, wenn das Ding aufgeladen ist? Es ist! Okay, wir haben gerade herausgefunden, also ich. Ihr habt das wahrscheinlich schon lange herausgefunden. Was das für ein Geräusch ist, das. Bitte. Könnte die Hose eigentlich in diesem Haus sein, im Verlassenen? Das könnte ich mir sogar irgendwie noch vorstellen. Kommen wir raus? Gut. Was machst du denn da? How's the farming business going? It's tomato season, isn't it? Das ist so, ja, unter anderem. Es ist auch Corn Season. Aber lassen wir das mal. Wo könnte seine Hose sein? Ich böck's gerade überhaupt nicht. Wir sind doch schon praktisch überall gewesen. Da innen. Irgendwie auch nicht so. Das ist schon merkwürdig. Da oben. Nein, da unten. Nein. Huh. That's very merkwürdig. Wo kann man denn noch schauen? Kann man das? Nein. Ich sollte vielleicht mal zu einer anderen Waffe wechseln. Dann gehen wir halt nochmal eins weiter nach rechts rauf. Wir haben jetzt schon wieder den ganzen Tag verplempert, einfach mit Suchen nach seiner scheiß Hose. Unglaublich, der Typ. Verliert einfach seine Hose und dann bürdet er es uns auf. Wow! Hallo Vogel! Krass. Krass. Ich bin gerade verblüfft. Hallo. Do you want something from me? Heute nicht. If I knew how to use a sword, I would be exploring those caves by the mountain lake right now. It's probably nice and cool in there. Ob ich ihr ein Schwert kann schenken? Kann ich ihr ein Schwert schenken? Testen wir das mal. Ich glaube nicht. Ah, irgendwie nicht so, hä? Schade eigentlich. Also ich sehe immer noch keine Hose von ihm. Um ehrlich zu sein. Ist das da hier? Das sieht doch aus wie seine Hose. Irgendwie nicht. Also irgendwie. Ich meine, sie sind violett. Vielleicht so irgendeine Blume, vielleicht so eine Blume. Es ist wahrscheinlich so eine Blume. Jill, wake up, we have a visitor. Aha, ja. Oh, nein! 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 Habe ich gar nicht. Nein! Was? Nein, habe ich doch gar nicht kaufen. Was? Fickt euch! Okay, wenn wir schon mal da sind. Was haben wir denn so noch? Okay. Okay. Weapon Precision. Also ich das bräuchte. Knockback. Ey, es sind doch Fluschen. Also der hat 8 bis 15 und der hat 15 bis 24. Ja. Okay. Egal. Wir haben es jetzt gekauft. Es tut mir leid. Okay. Was könnte ich dir denn schauen? Friend. Nicht wirklich, hä? Ja, gut. Suchen wir weiter nach seiner Hose. Da irgendwie nicht so. Okay. Ha. Ich bin tatsächlich ein bisschen ratlos, wo seine Hose könnte sein. Vielleicht in seinem eigenen Haus. Oder vielleicht dort oben irgendwo. Warte, wir gehen mal rein. Doesn't look like irgendwas. Ja. Mal schauen, was passiert, wenn ich dir das schenke. This is a great gift. Thank you. Bitteschön, bitteschön, bitteschön. Mach ich doch gern. Mal schauen, ob es da oben irgendwas Interessantes hat. Abgesehen von dieser Zugstation. Ohne Zug. Kann ich mich da innen verstecken oder was? It's an empty box. Ja, ich will gerne rein, aber geht ja nicht. Ha. Also wir haben die Railway Station whatever entdeckt, aber die bringt uns nicht wirklich was. Und da kommen wir, glaube ich, auch nicht rauf. Da müssen wir eine Frau sein, oder was? Sieht so aus. Oha. Also nur Frauen kommen dort rauf. Sehe ich das richtig? Weil quasi man zieht sich links um und das ist links. Well, whatever. Ich glaube, wir gehen wieder heim. Ich glaube nicht, dass mir seine Hose momentan gerade findet. Ha. Ha, ha, ha. Ja gut, let's sleep. Oh, und einmal diese. Dankeschön. Yes. Moment, nein, egal. Schlafe, please. Yes. Your progress has been shaved. Dankeschön. Gut, schauen wir mal duschen nachher. Ja, er gießt genau 4 Felder.